dein Lieblingsprodukt bei Baboom? Ja, mein Lieblingsprodukt bei Baboom ist die Küchen. Ich habe auch gleich eine mitgebracht in weise Voraussicht. Wir haben hier vorne von Primus den Tupike verbaut. Kann man ausklappen, um in der Schiebetür zu kochen. Unten in der Küche selber ist nochmal ein 10 Liter Wasserkanister mit drin. Wasserhahn zum Ausklappen. Klassiker, kleine Kinder, ein Eis im Sommer. Die Hände sind voll, die Schnute auch. Wasserhahn ausgeklappt, einmal schnell sauber gemacht, bevor es weitergeht. Und oben haben wir dann noch ein kleines Gewürzfach, sagen wir dazu, Salz, Pfeffer, eine kleine Gaskartusche und dann hat man auch schon alles für das nächste Abenteuer beieinander.